Sophia entschuldigt sich beim Gregor für den Denkmalschutz. Und so werden se wieder gut miteinander. Die preißische Standlfrau sollt an Lorenz sein Hund Gassi führen. Aber der mag sie auf einmal nimmer, bis se nachher dahinter kommt, dass ihm das schmeckende Wasser nicht taugt, wo se sich neuerdings auftut. Maya sollt a Solaranlag ausprobieren. Das machen nachher der Philipp und Sarah für sie. Aber den ersten Platz gewinnen se net damit. Der Michi möcht zuerst mit seiner Alten auf Monte Carlo fliegen, zu den Autorennern. Aber ihrer bedeutet das nix. Und nach einem längeren Hin und Her fliegt schließlich statt ihrer an Hubert sei preißischer Diebsbangert mit. Der Josef meint, dass er die Leut besser kennt als wie der Gregor. Weit is aber net her damit. Die Moorschreiberin möcht mit dem Rolli sein Neffen einen Reklamefilm drehen über Lansing. Und die Rosi gibt ihr 600 Euro zum Voraus. Aber der vermasselt die ganze Geschicht.